Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Während der Aurora. Zuerst den Bären und dann den Wolf. Nö, nö. Muss ich nur schauen, wo wir hier sind. Wohnwagen, Rätselsee. Wart a bissel. Zur Schlucht. Welche Schlucht? Jedes Mal, wenn ich diese Musik höre. Werde ich nervös. So. Okay, das ist unser Bett und das hier schieben wir zusammen. Nö. Das nehmen wir morgen mit, das nehmen wir mit. Das Einfache, wie viel Kilo könnten wir überhaupt noch tragen? Naja, 6 Kilo noch. Was sagt die Uhr? Ja, weißt was? Was war das? Schießanleitung fürs Grenzland. Ich habe noch ein Buch gehabt. Wo war das? Das liegt sicher drüben. Okay. So gehen wir morgen los. Oder am nächsten Tag. Oh Gott. Aber jetzt ist viel angenehmer zu spielen. Jetzt höre ich diese Jammerei nicht mehr. Es ist zu dunkel zum Lesen. Schön. Du hast ihn jetzt aber nicht gegessen, oder? Ich esse mal das, was hier so Ja, soll sie sich anreihern, egal. Perfekt. Ah, den kann sie noch essen. Ja, sehr gut, Mädchen. Machen wir mal 12 Stunden. Sie soll sich mal richtig ausschlafen. Und wenn das Wetter passt, spazieren wir gleich von dort weg. In der Früh. Alter, was haben denn die in Kanada für Nächte? Nicht böse gemeint. Okay, dann warten wir noch eine Stunde, hilft nichts. Es soll schon ein bisschen heller sein, wenn wir weggehen. Okay. Nehmen wir mit, nehmen wir mit. Ja, ist mir jetzt Wurst, wie sehr sie überladen ist. Wart a bissel. Ich glaub, Werkzeug haben wir drüben auch noch. Müssen wir mal schauen. Wir müssen sowieso Inventur mal machen. BZW Notizen, wie's hier so schön heißt im Spiel. Ach so, es ist wieder zu windig. Nehmen wir die, falls ein Wolf kommt. Wart a bissel. Zur Schlucht, wir sind hier irgendwo. Wir spazieren mal hier runter. Ich hoffe, das wird kein Fehler sein. Es hilft ja nichts, ich muss den ganzen Scheiß mal erkunden. Ich habe null Ahnung. Und ich meine wirklich null Ahnung. Ja gut. So können wir uns wenigstens die Wölfe vom Leibe halten. Was ich aber nicht weiß. Ach, wir werden's schon sehen. Meine Frage war jetzt eigentlich auf den Puma bezogen. Wird mir der angezeigt, wenn der, ich nenn's mal, spawnt? Ich weiß nicht, wo wir hier sind. Naja, Zeit haben wir. Essen, Trinken haben wir dabei. Wow. Hat sich jetzt eigentlich nichts gebracht, außer dass ich jetzt noch verwirrter bin. Naja. Wie heißt ein altes Sprichwort so schön? Sterben bringt Erben. Oder Erben bringt Sterben. Keine Ahnung. Alter, wo geht's denn da lang, bitte? Ja, wenn ich mehr Kohle hätte, könnte ich besser kartieren. Aber ich hab beides nicht. So, Mädchen. Die nimmst du mit. Sind besser als nix. Und vielleicht finden wir eine Unternunft oder Unvernunft, ich weiß es nicht. Kenn mich nicht mehr aus. So. Oh nein. Oh nein, ich hab ne Vermutung. Oh je. Idyllisches Tal, Wald, Bär. Ja, alles recht gut und schön, aber das bringt mir jetzt nichts. Was ist da oben schon wieder? Ah, hier komm ich raus, okay. Aber wo geht's hier entlang? Weiß ich nicht. Okay, jetzt sind wir an der Unterseite entlang. Okay, jetzt versteh ich so halbwegs. Dort ist das Büro. Okay. Gut, also können wir hier in Richtung Damm marschieren. Von der Unterseite her, nenne ich es jetzt mal. Okay. Dann mal ab in diese Hütten. Pfeil. Zunderbündel. Ist so ein Käse, ein gottverdammter. Dort ist das Büro. Nein, Wölfli, du siehst mich nicht. Und wie du vielleicht siehst, ich verzichte auf Mods. Momentan durch Fallout 4 habe ich momentan eine kleine Phobie gegen Mods. Ich mein, ich muss mich erst einmal umschauen, was mit dieser Diffusion-Mod auf sich hat, wie die zum Installieren ist, et cetera. Ein Eisloch. Sehr gut. Ja, so kann ich mir wenigstens etwas die Wölf vom Leibe halten. Hä? Toll. Du siehst mich nicht, du siehst mich nicht, ich gehör zu euch. Du siehst mich nicht, du siehst mich nicht, du siehst mich nicht. Bei diesem Anblick erschrickst du mit der Gicht. Naja, ich mein, obwohl, ich hab eh schon lang nicht mehr mit einem Wolf gekämpft. Aber wenn man's vermeiden kann, vermeide ich es lieber. Ach du meine Güte. Hundefutter. Ah, hier ist warm. Okay, gut zu wissen. Nö, hier ist nichts. So, Hexe, flieg. Wow. Manchmal sind da die Funde ja eh nicht so schlecht. Aber ich muss trotzdem was hier lassen. Oder? Wie viel Kilo hat sie denn auf der Waage? 48. Naja, wer so viel wiegt, hat Übergewicht. Heißt ein altes Sprichwort. Riecht übel, aber zu essen ist besser als zu verhungern, vermutlich. Naja, Spiel, du hast da leicht reden. Ich muss mir den ganzen schönen... Nee, ich bin zu voll. Ich bin zu voll. Ja, bist du deppert? Das will ich... Das brauch ich jetzt mal nicht. Die drei nehme ich mit. Ich hab bei diesem Spiel absolut kein Glück. Der wiegt 2 Kilo. 2,5. Weißt was? Zieh den mal an. Gut. Ich lass die hier. Ich lass die hier. Ja, ich weiß, Tobi, du wirst jetzt sicher da sitzen und wirst dir denken: „Was tut er denn, der Bua?“ Ich weiß nicht, was ich mitnehmen soll oder was ich da lassen soll. Mal ab in die nächste Hütte. Ja. Ich werd sicher irgendwann mal alles nachholen. Ich weiß aber nur nicht, wie und warum und wieso. Okay. Und in einer dieser Hütten werden wir dann diese Aufnahme mal beenden und eine Pause machen. Ich nehme jetzt circa eine Stunde auf und ich merk schon wieder, es reicht mir wieder. Ja, komischerweise The Long Dark, ich mag es, ich mag das Spiel wirklich. Aber ich merk da im Überlebensmodus, den kann ich nicht lang spielen, maximal eine Stunde, zwei. Dann brauch ich wieder ein paar Tage in Ruhe und dann kann ich's wieder angehen. Ach du Heilige. Ja. Na. Frag mich aber bitte nicht, wieso. Bartflechte. Sehr geil. Weißt was, die Pilotenjacke lassen wir aber da dabei. Nee, die nehmen wir mit. Die werden wir lagern. Iss den, Madame. Und in der nächsten Hütte machen wir dann eine Pause. Aber wir müssen dringendst, wir werden das so machen, irgendwann mal demnächst, je nachdem, wie lange ich diese Staffel überlebe, mal eine Runde drehen. Wir werden sie bis auf eine Waffe oder sonstigen Scheiß ausladen und machen dann eine Runde, wo wir vom See runter zum Damm alles irgendwie einer Inventur unterziehen, damit wir wissen, wo wir was haben. Und ja. Nein, wir werden die... Nein, ich werde das heut mal anders machen. Nö. Ah, hier ist auch noch was zum Essen. Nö. Oh, eine Sprühfarbe. Ja, wenn ich nicht schon so viel hätte von dem Schwachsinn. Schauen wir noch in die dritte Hütte und dann schauen wir, dass wir irgendwie auf geilem Wege zurückkommen in Richtung bla bla blub da oben. Genau. Oh. Super. Nee, ich kann nicht mehr. Ich muss sie ausladen. Tut mir leid. Na, hier schaut's aus. Mülleimer. Okay. Super toll. Hat sich nen Scheiß gebracht, ehrlich gesagt. Ja, es hilft nichts, ich muss sie ausräumen. Wir machen das so. Das, was ich jetzt nicht brauche oder was zu schwer ist, kommt hier runter. Ich leg das alles, was ich jetzt nicht brauch, ab. Einmal. Und zwar so, dass ich es sehe, wenn ich hier rein spazier. Was ist denn groß und schwer und sperrig? Dich leg ich ab. Den nehm ich mit. Vielleicht kann ich den noch mal reparieren. So. Hier legen wir eine ab. Die Bücher will ich mitnehmen. Hier ist so viel herinnen. Weißt was? Ich leg die Stöcke einfach ab. Oder die hier. Oder die Stöcke. Machen wir 3 Kilo, ist besser. So. Das ist besser nun. Ja, etwas. Laterne, lass ma da. Diese Sprühfarbe lass ma da. Magnesiumfackel lass ma hier. Okay, sorry Leute, ich muss mal kurz, Jungs und Mädels, ich muss mal für kleine Elefanten. Bis gleich. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you